Wussten Sie, dass viele Menschen sich mit dem zerlegten Schubladengleis ihres Siemens Ki 81 Rad 30 Kühlschranks herumschlagen? Keine Sorge! In diesem Video zeigen wir dir, wie das geht. Lass uns anfangen. Schritt 1: Schublade leeren und entfernen. Beginnen Sie damit, die betroffene Schublade aus Ihrem Kühlschrank zu leeren und zu entfernen, um deutlich auf das Schienenaggregat zuzugreifen. Schritt 2: Schiene identifizieren. Identifizieren Sie die Teile der Schiene, die wieder zusammengesetzt werden müssen, wie der Schiebemechanismus und die Schiene selbst. Schritt 3: Mechanismus ausrichten. Richten Sie den Schiebemechanismus mit der Schiene aus, um eine sichere Passform zu gewährleisten. Schritt 4: Mechanismus zurückschieben. Schieben Sie den Mechanismus vorsichtig zurück in die Schiene und stellen Sie sicher, dass er reibungslos entlang des Weges bewegt. Schritt 5: Schublade testen. Testen Sie die Schublade, indem Sie sie ein- und ausfahren. Überprüfen Sie, ob die Schiene korrekt zusammengebaut und funktionsfähig ist. Schritt 6: Schublade einsetzen. Nachdem die Funktion bestätigt wurde, stellen Sie die Schublade wieder in ihren Steckplatz in Ihrem Kühlschrank. Jetzt, nach diesen Schritten, sollte Ihre Schublade in Ihrem Siemens Ki 81 Rad 30 Kühlschrank perfekt funktionieren. Noch Hilfe benötigt? Besuchen Sie unsere Webseite für die vollständige Anleitung. Dort finden Sie auch Fragen und Antworten von anderen Siemens-Nutzern. Fandest du dieses Video hilfreich? Indem du abonnierst, hilfst du uns, weiterhin Nutzerfragen zu beantworten. Abonniere unseren Kanal. Danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Video.